Der See von Ludwig Pfau Einst schaut ich in den See so gern, Aus seinem Grunde wunderbar, Sah auf zu mir so nah und fern, So nah und fern der ganze Himmel tief und klar. Jetzt, wenn ich in dein Auge seh, Deucht mir dein Auge dem See gleich, Entgegen kommt voll Lust und Weh, Voll Lust und Weh, Mir auch ein ganzes Himmel reich. Und sah hinein der Sterne schar, Da stand der See in lichter Pracht, So glänzt dein Auge wunderklar, Ja wunderklar, so oft mein Auge in deines lacht. O dürfte einem Sterne gleich Mein Auge über deinem stehen, So lang, so tief, so lieber reich, So ewig gleich in seine heiligen Tiefen sehen.